ja hallo leute auch von mir leider ein sehr verspätetes statement oder glückwünsche zum neuen jahr ich wünsche euch natürlich alles beste macht das beste drauf dieses jahr es ist hoffentlich ein gutes jahr das hat sehr gut angefangen zumindest für mich aber für euch ebenso kümmert euch um eure liebsten tragt sie auf hinten erfüllt ihre wünsche und erfüllt vor eure eigenen wünsche ein kleines statement zur der szene zurzeit ich würde mir wünschen dass mehr zusammengespielt wird dass mehr möglichkeiten entstehen anstatt das gefühl von konkurrenz ich habe das letzte jahr beobachtet es werden ja alte verbindungen einfach nicht nicht am leben gehalten müssen eher keine ahnung wie man das nennen soll ich suche da schon die ganze zeit irgendwie der bezeichnung für aber supportet doch die richtigen leute supportet nicht die leute die euch am meisten in den arsch kriechen sondern supportet vielleicht die leute mit skill und habt keine angst vom skill also ich finde und da spreche ich das eigene erfahrung wenn ich leute angeschrieben habe die auf derselben skill stufe sind habe ich das gefühl die haben sich eher bedroht gefühlt anstatt die chance gesehen anhand skills anderer zu wachsen und das finde ich sehr schade als zerstörte szene und ja auch das eigene wachstum als künstler deswegen würde ich mir wünschen denkt mal nach mit wem ihr schon über jahre hinweg gearbeitet habt und ja die sind ja auch nicht stehen geblieben diese menschen versteht ihr die haben sich entwickelt und vielleicht könnt ihr daraus lernen das wäre mein wach in diesem sinne es wird ein schönes jahr ich werde dieses jahr auch nochmal versuchen ja nicht das rad neu zu erfinden aber zumindest auf eigene faust einige schöne sachen zu machen und ja hoffe ihr begleitet mich ich werde mein herz gut dafür geben und ja wir sehen uns jetzt das das geht ich Vielen Dank.